Bernie und Erd Heute Selbstmord Na, da wollen wir mal. Mach's gut, du schöne Welt. Hallo, Bernie. Hallo, Erd. Sag mal, Bernie, was machst du da? Ach, nichts weiter. Ich mach nur Selbstmord. Was? Ich lass mir das Hirn weg. Was? Was, was, was? Ich will mir die Fresse wegballern, die Birne durchpusten, die Murmel wegpüllen, und den Hals lüften, kapiert? Und jetzt verpiss dich. Oh mein Gott, Bernie, aber warum willst du das denn tun? Ach, Erd, mir war einfach langweilig und da dachte ich, erschieß mich mal. Aber Bernie, um Himmels Willen, du darfst dich nicht erschießen. Ich kann ohne dich nicht leben. Wieso? Naja, dann hab ich ja keinen Freund mehr. Ui. Keinen mehr, mit dem ich reden kann. Ui. Niemand, mit dem ich mich besaufen kann. Oh, wie traurig. Niemand, den ich ficken kann. Weißt du, die Unwärme nicht mehr allein einen runterholen. Oh ja, das weiß ich, Erd. Ohne dich werde ich so traurig sein und den ganzen Tag nur heulen. Und ich hätte so nichts mehr Lust. Oh, das ist ja so traurig, Erd. Du tust mir ja so leid. Ist gut, Erd, ich hab's mir anders überlegt. Ich werde mich nicht erschießen. Dir geht's ja viel beschissener als mir. Ich glaube, ich werde dich erschießen. Was? Sag jetzt nichts, Erd. Ich werde dich von deinen Quaden lösen. Aber... Äh... Äh... Ich werde noch bekloppt. Wow, das ist ein gutes Gefühl, wenn man helfen kann. Ich glaube, ich gehe jetzt ins Kina, besauf mich und hol mir dann einen runter. Vielen Dank.